Ich knirsche nachts mit meinen Zähnen und lebe noch. So schlimm kann es also nicht sein. Potenziell ist Knirschen natürlich nicht so schlimm. Das darf jeder Mensch für sich selbst entscheiden, was er mit seinen Zähneknirschen macht, ob er sich eine Beratung, eine Therapie holt. Jedoch ist es auf jeden Fall wichtig, das einmal abklären zu lassen, und vor allem ist ja mal die Frage, ob Beschwerden dabei auftreten. Zähneknirschen kann ja potenziell zu Beschwerden im Kiefergelenk, in der Kaumuskulatur führen, und wenn ihr Beschwerden habt, dann stellt euch bitte vor, wenn ihr keinerlei Beschwerden habt, dann knirscht gerne weiter, solange ihr damit euch die Zähne nicht zu sehr abreibt. Wenn man permanent mit den Zähnen knirscht und immer weiter und stärker, dann können sich im Endeffekt einfach die Zähne abreiben und deutlich kürzer werden.